Also Mikrofon. Dein Mikrofon ist eigentlich zu nah. Vielleicht sollten Sie ein bisschen weg. Ja. Ja, zuerst spreche ich über meine persönliche Erfahrung, danach berichte ich über die Situation in meinem Heimatland. Zum Schluss sage ich noch etwas über die Vor- und Nachteile dieses Themas. Der Eindruck ist etwas, was wenn wir mit jemandem treffen und unsere Persönlichkeiten ausdrückt. Ich bin der Meinung, dass der erste Eindruck ist. Der erste Eindruck ist entscheidend. Sie können eine Gelegenheit machen oder brechen. Es liegt in der Natur des Menschen, ein Urteil über jemanden zu fällen. Wenn Sie ihn zum ersten Mal treffen, aber wussten Sie, dass Menschen in weniger als 20 Sekunden eine Meinung über Sie formulieren können. Aus diesem Grund ist es wichtig, dass Ihr erster Eindruck immer der beste ist. Ich versuche immer meine 100% einen guten Eindruck zu schaffen. Und damit dann in meinem Heimatland ist es so, jede Person denkt gar nicht an ersten Eindruck. Sie glauben nicht, dass erster Eindruck wie wichtig ist. Aber die Situation ist heutzutage vergessen. Es gibt viele Gelegenheiten im Markt. Sie brauchen neue Fähigkeiten, Berufsstände und auch impressive Menschen. Und damit komme ich zu Vor- und Nachteilen. Natürlich gibt es Vor- und Nachteile aus jedes Thema. Die Vorteile sind, du kannst einfach jemanden, egal Chef, Freundin, Freund, mit deiner Persönlichkeit beeindrucken. In einem Vorstellungsgespräch ist es wichtig, dass wie du selbst ausdrückst. In einer Sitzung ist es wichtig, dass wie du deine Kollegen beeindrucken. Und dann am Ende möchte ich einfach Tipps geben, wie können Sie deine, es tut mir leid, ich möchte auch Nachteile sprechen und die Nachteile sind manchmal in erster Sitzung oder im Treffen, es könnten wir nervös, nicht bewusst oder eine kleine Fehler machen sein, das wäre nicht gut für unsere Karriere oder Leben. Am Ende möchte ich einfach einige Tipps geben, wie können Sie deine ersten Eindruck besser sein. Bitte pünktlich sein, präsentieren Sie selbst angemessen, sei natürlich oder sei du selbst, bewusst sein und sicher sein. Also, wie gesagt, ich bin der Meinung, dass erster Eindruck sehr wichtig ist. Das wäre alles zum Thema. Der erste Eindruck. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Haben Sie Fragen? Ja, wie finden Sie das Foto hier? Der Mann also war beim Kacken und dann hat er Telefon angenommen. Also, ja, sehen Sie das Foto? Das finde ich sehr komisch. Der war da, er hat also vielleicht Interview angenommen. Das ist ja, nein, Entschuldigung. Ich habe keine Fragen, vielleicht andere hätten. Sie möchten über das Thema sprechen? Ja, wir hören gut. Bitte.
Ja, jetzt hören Sie vielleicht besser. Na? Hören Sie jetzt? Ja, jetzt ist Oh, ja, ich hatte ja stumm gehalten. Okay, also erster Eindruck ist natürlich sehr wichtig. Viele legen viel Wert daran. Aber das bedeutet nicht nur Aussehen, wie sie aussehen, ja, aber wie sie sprechen, wie sie eigentlich verhalten, wie sie reagieren, wie sie winken, wie sie begrüßen, eigentlich alles kommt da. Es ist sehr wichtig und besonders, wenn Sie jemanden zum ersten Mal treffen. Wir werden ja natürlich viele Meinungen, Erfahrungen heute hören. Viele Freunde sind vielleicht neu. Entschuldigung, dass ich eine Frage. Ich kann nicht lesen diese Cartoon. Das kann ich auch nicht. Also machen Sie keine Sorgen, das kann ich auch nicht. Das war ein Foto nur einfach so. Ja. Nächste Person bitte. Wer ist dran? Ich. Bitte. Guten Tag, Freunde. Heutiges Thema ist Frage ist auch wichtig, besonders in Interviewführung und andere Formalklassen. Man soll Fischmanieren auch haben. Sie müssen pünktlich und hygienisch sein, weil es basisch und wichtige Sache ist. Mit diesen Qualitäten kann man guten Eindruck machen. Im Jahr 2019 hatte ich ein Interview mit Vistara Airline für die Position des Kabinpersonal. Ich trug kragenlos Hemd mit Jeans, von formalen Hemd mit schwarzem Bleistiftrock. Ich war ungeeignet Kandidatin, weil ich unrechten Dresscode habe. Ich deselektiert Kandidaten. Ich machte Falscheindruck, darum war ich deselektiert Kandidatin. Deshalb, erster Eindruck ist sehr wichtig. Das ist alles. Klar. Sehr gut gesprochen. Sehr gut gesprochen, natürlich, ja. Wir alle versuchen gut. Also diejenigen, die gut aussehen, diejenigen, also zum Beispiel hier die Frau, die sieht gut aus, natürlich, aber die Haare, ja, sie machen vielleicht schlechten Eindruck, oder? Also wie die Haare aussehen, wie wir sprechen. Einige Freunde sind unsere Freunde, weil beim ersten Eindruck, wir waren schon beeindruckt. Und dann die Menschen, die immer eigentlich darauf achten, wie sie verhalten, dann versuchen wir immer nahe zu sein. Wir wollen eigentlich einfach Freundschaft schließen mit solchen Menschen natürlich. Okay, heute haben wir ja viele Freunde. Wer ist ja begeistert jetzt dran? Sie wollen vielleicht Eindruck machen, oder? Ja. Gar nicht, Sir. Ja, gerne. Bitte. Wenn viele mitmachen, dann muss es nicht viel sprechen. Ich freue mich darauf. Immer, wenn viele mitkommen. Bitte schon. Danke, Sir. Heutiges Thema ist sehr aktuell, weil die ersten Eindrücke spielt eine große Rolle in unserem Leben. Jeden Tag wir treffen viele Unbekannten. Und mit so gute Verhaltnissen, wir müssen unser Verhalten zu gute zeigen. Zum Beispiel, wann habe ich Unbekannten treffen, ich möchte sie höflich sein und auch Wahrheit sein. Aber manchmal ist passiert, dass die andere Person nicht
J schon. Ja, Sie haben ja recht. Also manchmal treffen wir jemanden für vielleicht einige Sekunden nur. Und dann haben wir diese Image lebenlang. Und viele Menschen treffen wir eigentlich nur einmal oder sehr selten. Aber wir leben eigentlich beeindruckt, lebenlang, weil in einem Moment man vielleicht sehr gut verhielt. Und einige Menschen vielleicht hassen uns, könnte sein, weil in dem Moment wir schlecht verhalten haben. Könnte sein, vielleicht. Unser Verhalten war nicht so beeindruckend. Und deshalb, wir konnten nicht imponieren, aber dann, es gab einfach schlechten Eindruck. Und jetzt ist es eigentlich sehr schwierig. Noch einmal, Sie bekommen keine zweite Chance für ersten Eindruck. Das ist auch interessant. Ersten Eindruck gibt nur eine Chance. Klar. Jetzt vielleicht. Pooja ist da? Bitte schon, Pooja. Hallo zusammen, ich heiße Pooja. Und ja, erster Eindruck ist wichtiges. Man erinnert sich immer an ersten Eindruck. Ich versuche, dass mein erster Eindruck großartig zu sein. Im Laufe der Zeit viele Institutionen öffnen und weiten Kurs an, Eindruck zu verbessern. Zum Beispiel Personality Development. Menschen verbessern überall Personality. Wie kann man begrüßen, Kleidung tragen und Kommunikation Skills? Ja, meisten Leute fühlen nervös, wenn man neue Leute erst einmal verabreden und treffen. Natürlich verhandeln die Situation, wann man erst einmal treffen mit öffentlicher oder informally mit Freunden. Ja, das ist also meine Sache. Sehr gut. Ja, also Sie haben Termin mit jemandem und diese Person hat auch ja getroffen. Aber die ganze Zeit hatte diesen Menschen Handy an. Ständig diese Anrufe und sie fühlten sich sehr schlecht. Sie wollten persönlich richtig treffen, aber dann war beschäftigt. Zum Beispiel, ich spreche mit euch, aber sehe ich nicht. Also, ich spreche und sehe irgendwohin anders. Das ist dann keinen guten Eindruck. Man sollte ja in Augen sehen, man sollte begeistert sprechen, man sollte höflich sein. Besonders wenn man zum ersten Mal trifft. Ansonsten wäre vielleicht das ja negativ. Die Menschen halten das für negativ, dass dieser Mensch hat keine Zeit für mich. Und auch wenn ich einen Termin vereinbart hatte, guckte er ganze Zeit das Handy. Das vergisst man eigentlich nie. Vielleicht nächstes Mal will man auch nicht treffen. Okay, Rina ist vielleicht dran. Ich habe eine Frage. Okay, bitte. An alle. Die Präsentation, nein. Ich habe nur mit Pooja Frage. Okay, danke. Ja, Präsentation, die Sie gesprochen haben, finde ich sehr gut. Ist es wichtig, wegen des ersten Eindrucks man zu trauen haben? noch einmal bitte. Noch einmal bitte. Ist es wichtig, wegen des ersten Eindrucks man zu trauen haben? Okay, also ist das genug, dass man zum ersten Mal. Sie wollen fragen, ist das so entscheidend? Sollte man keine zweite Chance haben? Ich habe gesagt, wenn man nur erste Mal seine first time आत्म कॉन्फिडेंस होना चाहिए खुद पे कि मैं
besteht das erste Mal seine Eindruck zu trauen haben. Wir sollten Felix meint, ist es möglich, immer überfordert zu sein? okay, ist es wichtig immer Überfordert, challenging oder overwhelming oder extra Vertrauen haben, einer der extra Vertrauen an sich hat. Also meiner Meinung nach, Sie sollten immer motiviert und dann vielleicht ja, höflich sein. Sie sollten einfach sein, wie Sie sind. Sie müssen nicht künstlich was zeigen. Dann ist es egal. Oder? Shubham, willst du dazu was sagen? Ja, ich denke, dass es ist nicht wichtig ja, es ist nicht wichtig, immer vertrauen zu sein, aber es ist besser, wenn wir haben Confidence oder ja. Okay. Klar, natürlich, wir sollten. Rina oder Shubham, würden Sie weiter über das Thema sprechen, bitte? Ihre Erfahrung, Ja, bitte. unser heutiges Thema ist der erste Eindruck. Mhm. Ein sehr besonderes Thema und viel mehrmal wird es diskutiert. Nach meiner Meinung, der erste Eindruck bedeutet, wie wir andere Personen oder Personen beurteilen, wenn wir mit ihnen zum ersten Mal begegnen. Fast alle von uns beurteilen
Ja, gut. Sehr schon. Sie haben recht eigentlich. Wir hatten irgendwann schlechten Eindruck und dann vergessen wir auch nicht Leben lang. Das war ja auch mit mir einmal passiert. Im Jahr 2003 eigentlich. Ich kam zu einem Büro, eine Zeitung. Ich wollte als Journalist arbeiten. Sie haben mich einfach eingeladen. Ich war da. Und dann, sie fragten mich, also ich sollte etwas schreiben. Ich habe geschrieben und dann lachten sie über mich. Ich fand das ein bisschen peinlich. Mein Gott, wie kann jemand lachen? Sie können einfach auswählen oder vielleicht absagen, aber wie kann jemand über jemanden lachen? Dieses Walla, also ich sage nicht den richtigen Namen, aber diese Zeitung, ich vergesse das nicht. Ich hatte eigentlich immer im Kopf, ich denke, mein Gott, diese Zeitung war nicht, also das war eigentlich Leben, ich kann das nicht vergessen einfach. Das war sehr schlecht. Ich vergesse nie diesen Eindruck. Und besonders wäre das ja auch wichtig, wenn Sie also als Tourist in einer Stadt sind und dann Sie sehen. Und dann sind Sie einfach beeindruckt. Aber manchmal ist das eigentlich auch nicht genug. Nur einmal ist kein Mal. Ja? Einmal hat jemand vielleicht, er hatte gutes Verhalten, aber dann später, wenn Sie ständig immer wieder beobachten, dann wissen Sie Bescheid. Er ist gar, also nicht so, was er einmal war oder beim ersten Treffen war. Vielleicht. Das ist nicht genug. Oder hier bei uns in Rajasthan, Sie wollen heiraten und dann besuchen Sie vielleicht das Haus, also des Mädchens oder umgekehrt, und da wird es versucht, dass Sie die geeignete Person sind. Natürlich ist hier auch ja erster Eindruck sehr wichtig, aber ist das genug? Das ist ja auch dann eine Frage. Wichtig ist es ja, aber nicht genug. Sie müssen eigentlich realistisch so sein, ehrlich sein und gutes Verhalten natürlich. Und dann verhalten Sie immer wieder das Gleiche. Wir haben Somendra auch heute. Herzlich willkommen, Somendra. Freut mich, dich zu sehen. Oder? Ich checke mal gerade, ist er Somendra oder habe ich? Ja, Skateboarding ist Somendra. Sag schon, was meinst du dann? Wir haben auch Thomas Sefer aus Deutschland. Herzlich willkommen, Thomas. Ja, gerade habe ich gesehen, dass Sie auch hier sind. Okay, Somendra ist dran zuerst. Somendra, wir können dich nicht hören. Bis dann kann dann vielleicht Subham was sagen? Okay, guten Morgen zusammen. Morgen. Das Thema ist der erste Eindruck. Es geht wie sich selbst definieren oder unsere eigene Persönlichkeit. Und wir alle haben unsere eigene Meinung und dazu haben wir alle Persönlichkeit und wir alle denken über oder wir alle wollen gelebt von den anderen werden. Und immer in der und wie sagt man, geliebt werden, das ist das Ziel. Und wir brauchen nur die Aufmerksamkeit und die Anerkennung der Gesellschaft. Und, aber wir denken, dass jemand ist da und er beobachtet mich. Und wie ich
haben respektvoll selbst. Und deshalb denken wir, ich bin der Wichtigste und mein Eindruck spielt sehr wichtige Rolle in der Gesellschaft. Aber es ist wieder wie eine Mentalität, der erste Eindruck, es wird gesagt, dass der erste Eindruck bleibt lebenslang und ist das letzte. Aber ich denke nicht so, der erste Eindruck, weil wir sind Menschen und Menschen lernen lebenslang. Und das ist wie ein langen Prozess. Und durch diesen Prozess lernt man Schritt für Schritt und macht viele Fehler auch. Und dann, wie kann man sagen, das erste Eindruck macht letzte Eindruck. Das wir Fehler machen und das Fehler oder von den Fehlern lernen wir. Aber trotz das spielt wichtige Rolle, wenn wir natürlich in einem Interview oder einem Vorstellungsgespräch oder in einem ersten Mal in einem fremden Ort ist oder wir begegnen mit jemandem, der für uns fremd ist, dann unser erster Eindruck spielt sehr wichtige Rolle. Dann dort unsere Sitzhaltungen, wie so Handgestikulieren oder Blickrichtungen, Sitzrichtungen werden beobachtet. Und dann natürlich, alle haben Angst von Scheitern. Weil es gibt so viele Leute, die Interviews Scheitern machen. Und wir denken daran, was die anderen Leute über mich denken. Dann wir versuchen, alles in der richtigen Linie zu schaffen oder sehr geschickt zu werden. Wir versuchen uns geschickt sein oder wir versuchen immer Positive Seite zu zeigen. Das ist positive Seite unserer Persönlichkeit zeigen oder alles für die Anerkennung der Gesellschaft oder der Gesellschaft. Und wir alles machen, um sich von anderen beliebt zu werden. Oder sich von anderen unterschieden, dass wir etwas anders sind. Deshalb verhandeln wir etwas anders und zeigen wir, das ist unser Eindruck oder das bin ich, das ist ich. Oder und dort werden wir selbstbewusst. Und das Selbstbild bedeutet, ich und alles herum ist. Wie sagt man? Aber wir alle sind anders und für anderes sind wir anders und natürlich wir haben verschiedene Wege. Das ist nur ein Slogan, erster Eindruck macht letzter Eindruck, aber ich finde das falsch und das, weil Lernen und Eindruck machen ein Leben lang Prozess ist. Niemand ist perfekt in der ganzen Welt und wir versuchen perfekt zu sein. nur teilweise sind sie einverstanden. Nur teilweise, aber nicht komplett. Richtig. Alles klar. Also das heißt, man sollte nicht beurteilen. Vielleicht konnte jemand nicht ersten Eindruck so gut schaffen. Ihr sollte zweite Chance bekommen. Ja? Wir sollten offen sein. Aber Weil wir wissen, was ist meine Hintergeschichte, was ist meine Erziehung. Klar. Wir wissen es, wir haben alle verschiedene Geschichten. Erziehungsgeschichte ist anders. Klar. Unsere Kinderheit war anders oder unsere alle Erfahrungen waren andere. richtig. Und vielleicht in dem Moment war man vielleicht schlecht gelaunt. Nur erstes Mal im Leben könnte es sein. Und ja, oder ja, also wir sollten Wir sind nicht Gott, um andere zu beurteilen und sagen, dass es soll sowas gemacht werden. Es soll nicht gemacht werden. aber Shubham, ja,
Sie haben recht, aber das ist die Wahrheit. Wenn wir ersten Eindruck schlecht machen, dann brauchen wir viele Mühe. Wir müssen viele Mühe geben, das zurückzukehren, das wieder noch einzusetzen. Das war eigentlich nicht so. Dem Moment hatte ich was anderes im Kopf und ich konnte vielleicht nicht richtig verhalten. Wenn Sie das zurücksetzen wollen, einsetzen wollen, dann brauchen Sie viel Zeit und viele Mühe. Ja, also wir müssen sehr wach und ja, Aufmerksamkeit. Aber wir können nicht allen glücklich machen. Wir können das machen, was wir können. Wir können nicht das machen, was etwas nicht unter Kontrolle ist. Ja, wir müssen auch nicht. Das ist ja, wir können das nicht verhalten, was wir wirklich nicht machen. Wir können das tun, was wir sollen und können. Ja, natürlich. Aber was sollen? Also wir sollen guten Eindruck machen. Ja, ja, klar, richtig. Okay, Somender ist schon weg oder nein, noch, er ist nicht da. Wer ist jetzt dran? Bitte schon. Kann ich? Ja, bitte. Guten Tag. Guten Tag. Heutes Thema ist sehr interessant. Der ist die Eindruck. So ich beginne mit einer Frage. Was dabei wirklich sehr hart? Wer wie beurteilen Lucian? So, Art ist macht als ersten Eindruck. Studieren zufolge wie notige allenfalls 100 Millisekunden. Sich zu manifestieren, danach steht für uns nahezu. Wie wird ein Person ein Sastese, wer uns als Vertretung sympathisch ausgeschüchtert Zeit und wer nicht. Doch was genau fragt diesen Assistenten. Worauf achten wir oder umgekehrt? Wir sollten. Aha. Was stimmen, damit wir verwendet gewinnen. Die Psychologie weist dazu einige überschneidende Anwendungen. Das ist alles. Vielen lieben Dank, Yash. Also, Sie haben nur einige Stammtische mitgemacht, aber Sie sind begeistert und Sie sagen immer etwas. Das ist wirklich sehr gut. Und jetzt vielleicht spricht Somender, aber bevor das, wir würden sehr freuen, wenn auch etwas Thomas Schäfer, Herr Thomas Schäfer, wir fühlen uns sehr gut, wenn ein Muttersprachler auch dazu was sagt. Hören Sie? Würden Sie auch was dazu sagen? Wie sieht man in Deutschland, also erster Eindruck? Bitte. Ja, guten Tag alle zusammen. Ja, Danke. es wurden schon viele tolle Ideen erzählt. Ich möchte auch noch etwas dazu beitragen. Bitte. Um die Schwierigkeiten beim ersten Eindruck zu verringern, haben sich ja Regeln herausgebildet. Welche Worte verwendet man? Welche Körpersprache verwendet man? Das ist natürlich abhängig von Land zu Land und von Region zu Region. Ein großer Unterschied ist zum Beispiel zwischen dem Namaste und dem Anjali Mudra in Indien
Also die Kultur ist dann, spielt auch eine große Rolle, wichtige Rolle, entscheidende Rolle. Ansonsten wird man ja vielleicht falsch verstanden. Ja? Klar. Vielen lieben Dank. Ja, Sie haben recht. Es gibt viele Sachen, viele Dinge, die man vielleicht im Kopf halten muss. Dann kann man vielleicht richtig verhalten. Somender, bist du auch da? Willst du dazu was sagen, bitte? Ja, Herr Dr. Ja, Herr Sandy, wir sind etwas sagen, ja, und können Sie mich jetzt hören? Ja, gut, wunderbar können wir hören. Okay, eigentlich jetzt, wenn ich in der Werkstatt des Motorrads, deshalb kann es irgendetwas in der Grundlage sein. Ich entschuldige Kein Problem. Dafür in advance. Ja, ja, kein Problem. Ja. Okay, ich heiße Sominder Tiwari und das Thema heutiges Schüler ist sehr aktuell. Der erste Eindruck. Das ist mit einer großen Rolle. Ich habe sehr viel darüber erfahren, aber ich werde hier nur ein Beispiel geben. Zum Beispiel, du hast sagen, dass der erste Eindruck ist sehr wichtig. Es ist nur die Sache der Einperson für anderen, was sagt man, decides, okay. So, jetzt das Beispiel. Letztes Jahr hatte ich einen Antrag für die Heirat bekommen. Und der Frau war meine Bekannte. Und eigentlich hatte ich sehr viel Druck, dass was soll ich machen, wie soll ich dort verhalten. Ich weiß nicht, soll ich den Tee trinken? Soll ich der Samosa essen? Oh no, ich weiß nicht, was soll ich machen? Ich habe gedacht, dass was werden die anderen Leute denken, wenn ich den Tee trinke? Oh, der Jung trinkt den Tee. Den ganzen Tee, der hat getrunken? Nein, das wird nicht gut. Soll ich den Tee nicht trinken? Dann was werden sie sagen? Oh, er trinkt den Tee nicht. Was soll wir machen? Was will der machen? Was will der machen? Er trinkt keine Tee, er isst kein Samosa. Was soll ich machen? Das hängt nur total an der ersten Eindruck. Und das ist ein Beispiel von mir, dass wenn jemand einen sehr Druck hat, dass was ich hier mache, die Leute will es nehmen, um mich zu beurteilen. Was soll ich machen? Hast du dann den Tee getrunken oder? Entschuldigung. Nein. Alles klar. Also, vielleicht solche Situation ist, wenn zum Beispiel eine Frau sehr schön ist und dann sie sind nicht so mutig oder sie haben Angst manchmal. Vielleicht. Oder. Eigentlich habe ich nicht so viel Angst. Aber erst Interviews oder Aha, okay. Vielleicht du warst unter Druck. Du wolltest einen guten Eindruck machen und dann hast du zu viel gedacht. Aha. Genau so. Ja, normal Frage. Ich habe auch ich habe die neue Region bekommen und ich habe die neue Kleidungen Getragen. Das war nicht sicher, dass was wäre das Folge. Das Problem mit mir ist, dass ich bekomme immer contact more for ein Meeting, for an interview, for ein
eine neue Person zu erfolgt, aber es definiert nur vor 2 Minuten dort für vorzuschieben. Und dann ist er gedacht, oh, dein Arsch, die Bürger ist gekommen. Du willst nur. Und das ist die Gedanken von mir. Und wir haben jetzt sagen, dass sehr viel danke, dass Ihre wichtige Zeit für mich gegeben haben. Sehr schon. Wir fühlen uns auch sehr gut, sehr begeistert. Sprichst du und dann, wir konnten das auch jetzt spüren, wie begeistert du damals warst. Ja, das konnten wir hören. Sehr gut. Ja, sehr schon. Vielen lieben Dank für die Erfahrung, dass du mit uns geteilt hast. Okay. Wer ist jetzt dran? Vielleicht noch einige wollen dazu was sagen. Ja, Freunde. Es ist wirklich sehr schön, persönliche Erfahrung zu hören. Wir wohnen also nicht an einem Ort. Jemand ist in Deutschland, jemand ist in vielleicht Rajasthan, Kerala. Ja, und wir haben unterschiedliche Erfahrungen gemacht, Eindrücke gemacht oder mindestens haben wir versucht. Immer ist das nicht eigentlich, immer gelingt das nicht. Aber es ist wirklich sehr wichtig. Wir sollten vielleicht ehrlich sein, wir sollten einige gute Gewohnheiten haben und höflich müssen wir sein, egal wo wir sind, egal in welchem Beruf wir sind. Und dann ist Eindruck natürlich normalerweise gut. Erste oder letzte ist das dann egal. Wenn Sie so daran gewöhnt sind, immer positiv zu verhalten, dann ist das vielleicht ja gut. Noch jemand will dazu was sagen? Yes, vielleicht? Oder haben wir schon? Ich finde Kommission von Fragen liegt kein Fallen wie Wirkung unsere Worte zu achten, 98% von der Stimme, also von Tonfall, wie Ton und Artikulation auf 55% machen. Gestik und Mimik aus und Not 7%. Wie ein Fluss der Inhalt selbst. Diese Zahlen gehen auf Studien des US-Psychologie, also allgemein aus dem Jahr 1967 so. Alle Dinge sind in Wissenschaftler auf und üben, die Robben der Gruppe umfasste damals gerade einmal 20 Studenten. Vielen Dank. Bitte schon, vielen Dank für die Tipps. Ja, wir bekommen natürlich Tipps von Freunden. Das ist immer so nett von Ihnen. Das am Ende ja, hilft das natürlich auch. Nicht nur die Sprache wird verbessert, aber dann bekommen wir Tipps und das verbessert eigentlich das Leben. Das ist so wunderbar. Also Freunde, einige Tipps haben wir ja schon hier bekommen. Worte und Körpersprache, Gestik, Mimik, Art und Weise, Ton macht die Musik, das alles hilft vielleicht ja beim ersten Eindruck. Vielen lieben Dank. Morgen bekommen wir natürlich ein neues Thema und vielen lieben Dank extra zu Thomas Sefer. Also Sie waren auch da und das motiviert eigentlich uns. Wir sind nicht Muttersprachler, aber wenn jemand kommt und dann dazu was sagt, das motiviert uns. Und so lernen wir natürlich. Ja. Gerne geschehen.
Dankeschön, Freunde. Wir treffen uns dann morgen wieder um 12 Uhr. Danke sehr. Wiedersehen.